Josef von Eichendorff Waldgespräch Es ist schon spät, es wird schon kalt, Was reizt du einsam durch den Wald? Der Wald ist lang, du bist allein. Du schöne Braut, ich führe dich heim. Groß ist der Männer Trug und List, Vor Schmerz mein Herz gebrochen ist, Wohl irrt das Waldhorn her und hin, O Flie, du weißt nicht, wer ich bin. So reich geschmückt ist Ross und Weib, So wunderschön der junge Leib. Jetzt erkenn ich dich, Gott steh mir bei, Du bist die Hexe Loreley. Du kennst mich wohl, von hohem Stein Schaut still mein Schloss tief in den Rhein. Es ist schon spät, es wird schon kalt, Kommst nimmermehr aus diesem Wald.